Dass ich so lange nicht gefahren bin, liegt aber hauptsächlich daran, dass mein Rad einige Baustellen hatte. Ich habe jetzt einen neuen Lenker, neue Griffe, neuen Vorbau und neuen Steuersatz. Außerdem war die Gabel noch beim Service und auch der Gewindering in der Hinterradnabe und das Lager im Freilaufkörper davon wurden gewechselt. Ich bin also fast komplett happy und fertig damit. Das einzige, was mich noch stört, ist ein leichtes Wackeln am Hinterrad, was wohl auch irgendwie von der Narbe kommt. Und die Kette rutscht manchmal durch, wenn ich so richtig fest da reintrete. Falls das nicht an der Narbe liegt, habe ich die Kassette im Verdacht, aber da muss ich nochmal auf Spurensuche gehen. Auf jeden Fall ist es wieder fahrbar und ich hatte auch richtig Bock.